Wir drehen heute zusammen einen kleinen Videoclip für die Pico Planet PCBs. Hallo Katze. Und Silvan macht spannende Stativaufbauten. Ja. Und wir setzen den Ronin direkt drauf. Dann haben wir ein wackelndes Objekt weniger. Moment, das habe ich jetzt nicht ganz verstanden. Der Kuhkopf kommt runter, da ist ein großes, fettes Gewinde. Ja. Und der Ronin hat unten... Also statt den Standfuß. Ja, okay. Was sind Sie von Beruf? Fußdolly Operator. Das geht schon. Das ist cool. Es hat eine leichte Verzögerung drin. Wird das besser, wenn man es direkt anschließt? Ich habe die Verzögerung an meinem Handy nicht. Es wird wahrscheinlich besser, wenn man es direkt anschließt, ja. Das ist USB-C Auf C. Aber das könnte doch gut gehen, ja. Soll ich dir jetzt... Ist kopflastig? Ja. Könnte gehen. Wirkt. Immer noch dunkel, oder? Gut, das drauflegen. Kleb. Tipptopp. Mach mal. Fett. Immer enger wurde. Deswegen habe ich dem Artikel damals den Titel Die Einkreisung gegeben. Denn es gibt ja von Edgar Allan Poe diese Geschichte von einem Mann, der in einem Zimmer ist, wo die Wände millimeterweise... Eine abgefahrene Woche war das, ich sag's euch. Ich habe jetzt ja praktisch einmal den kompletten Ablauf durchgespielt, den man so hat bei der Produktion und Verkauf eines kleinen Projekts. Und das war wirklich sehr spannend. Tindy lief hervorragend. Die Sachen waren, also wie viel habe ich jetzt verkauft? 45, 46, nee, ein bisschen weniger. 42 Platinen müssten es gewesen sein, die über Tindy weggingen. Die anderen gingen an meine Patreons. Und naja, eins habe ich dann auch noch selber behalten. Und es war für mich super spannend, weil ich wusste, dass es ein paar Stunden dauert oder halt eine Zeit dauert, bis Tindy ein Produkt freischaltet. Und deswegen habe ich am Abend vorher diese Anfrage schon mal gestellt und hatte aber auch nur so ein paar Länder für den Versand drin, wo ich wusste, da kann man auf jeden Fall hin verschicken. Und ich wache am nächsten Morgen auf und sehe schon mal 10 E-Mails mit Anfragen, ob man das nicht in die USA verschicken kann. Dann war ich in dem Moment sehr froh, dass ich die USA auf jeden Fall schon mal rausgenommen hatte, weil das mit der aktuellen Corona-Post-Situation in den USA immer ein bisschen schwierig ist und die Deutsche Post nicht so richtig gerade hin verschicken will. Das kostet Unmengen
kein Geld gerade. Ich habe dann aber noch ein bisschen recherchiert und einen anderen Dienstleister gefunden, mit dem das dann jetzt hervorragend geklappt hat. Das konnte ich dann im Nachhinein dazu nehmen. Naja, dann habe ich so um, ich weiß nicht, 10 Uhr früh oder 9 Uhr früh, irgend sowas, vormittags, das nochmal auch auf Twitter gepostet und überall so ein bisschen verteilt, dass man das jetzt kaufen kann. Und dann ging das wirklich ratzfatz. Also ich war den ganzen Tag eigentlich nur damit beschäftigt, in die E-Mails zu gucken und zu schauen, dass da alles funktioniert. Und dann kommen immer wieder so ein paar Anfragen, ob man in das Land auch verschicken kann. Dann gucke ich schnell nach, ob das gerade alles so geht, wie ich mir das denke. Das war echt spannend. An dem Nachmittag habe ich dann auch schon angefangen, Pakete zu verpacken und habe direkt noch welche zur Post gebracht und die ganzen restlichen Pakete dann am nächsten Tag. Ja, wie gesagt, an einem Tag innerhalb weniger Stunden war es ausverkauft. Ich habe dann sogar von Tindy sehr nett noch eine E-Mail bekommen mit, also wir wollten eigentlich noch so einen Blogbeitrag schreiben, wir hatten den jetzt dann auch schon vorbereitet, aber jetzt ist es ausverkauft. Genau, ich habe jetzt vereinbart, dass ich denen rechtzeitig Bescheid sage, bevor ich die nächste Bestellung eintrage, dass wieder was vorrätig ist. Dann gibt es da den Blog-Eintrag von Tindy, dann gibt es auch noch mal ein bisschen schön Werbung und ich kann noch mal ein paar verkaufen. Ich habe 10 neue geordert, 10 neue hübsche Designs und es gab das Design 3 und 5 waren sehr beliebt. Das waren, glaube ich, die so Saturn-artige Ringe mit dabei hatten. Deswegen haben die nächsten Platinen mehrere von denen, ein paar Ringe. Und die ich habe, ist aber auch eine ohne. Ich habe extra den hier behalten, weil der hat so einen kleinen Produktionsfehler. Den wollte ich eigentlich ungern verkaufen, weil der einen ziemlichen, wie sagt man, Scratch, halt so eine Abschürfung auf einem von den Pads hat. Mich stört das ja nicht, aber jemand anderem will man das dann ja nicht unbedingt andrehen. Ja, und jetzt gibt es auch dann ein sehr schönes GitHub-Repo, wo die Info nochmal drin ist und es haben sich auch schon 2 Leute gefunden, Tiny LED Matrix und Nick, die ein tolles Gehäuse 3D designt haben. Auch voll cool, da sind dann auch Links im passenden Repo. Ja, und wenn ihr Interesse an einer Pico Planet Platine habt, dann könnt ihr euch bei Tindy auf so eine Warteliste setzen, dann müsstet ihr sofort eine Notification kriegen, wenn die ankommen, aber das wird noch, ich denke, 2 Wochen ziemlich sicher dauern, bis das dann wieder durch den Zoll ist und alles. Das zieht sich doch immer relativ arg hin. Was ja auch echt ein bisschen mies war, ja. Also die sind ja so im Zoll stecken geblieben. 1,5 Wochen ungefähr. Und ich habe schon sehr mich darum bemüht, dass das schnell durchgeht. Ich habe halt ein paar Tage gewartet, nachdem im Tracking stand, dass es Verzögerungen gibt. Weiß ich ja nicht, ja. Ich meine, wir sind in der Pandemie, keine Ahnung, es sind Verzögerungen. Da denke ich mir erstmal nichts. Und ein paar Tage später habe ich dann angefangen anzurufen. Mehrfach, weil es halt auch immer trotzdem nicht so richtig weiterging. Und jetzt kam dann die Rechnung. Das ist normal, ja. Also DHL Express hat in dem Fall für mich die Verzollung übernommen. Da bin ich auch sehr froh drum. Und da verlangen die dann praktisch eine Gebühr dafür, dass sie mir das Geld auslegen. Das heißt, ich muss jetzt praktisch noch einfach Umsatzsteuer zahlen und den Betrag. Aber auf der Rechnung ist auch eine Lagergebühr für 7 Tage aufgeführt, wo ich mir denke so, ich habe alles getan, was ich getan habe. Warum muss ich jetzt dafür zahlen, dass ihr so langsam seid? Das ist ja auch irgendwie nicht ganz richtig. Ich habe da mal eine E-Mail hingeschrieben, mal schauen, was da zurückkommt. Oh Mann. Ja, aber ihr habt gesehen, in den Videos, die wir aufgenommen haben, da nutze ich eine andere Kamera. Da wurde ich jetzt auch schon noch mal in den Kommentaren drauf angesprochen, was das denn für eine Kamera ist. Das ist diese hier. Das ist eine Z-Cam E2 M4. M4, weil ich glaube wegen Micro Four Thirds. Bin mir ehrlich gesagt gar nicht so sicher, wie sie auf den Namen gekommen sind, weil die alte M2 war auch Micro Four Thirds. Weiß gar nicht. Die habe ich mir deswegen zugelegt, weil ich eigentlich eine zweite Kamera gesucht habe für so einen zweiten Blickwinkel, für so Dokumentationsaufnahmen. Und eigentlich wollte ich was ganz Kleines, Billiges haben, was einfach nur ein HDMI-Out hat, einen cleanen HDMI-Out für potenzielles Streaming. Oder halt, ganz normal auf eine SD-Karte aufnehmen kann. Und die habe ich zufällig gebraucht hier in der Region gefunden, in den Kleinanzeigen. Und musste die jetzt mal ausprobieren. Die sind ziemlich witzig und auch eigentlich eher Konkurrenten zu den Blackmagic-Produkten. Ja? Also eigentlich schon eher in so eine cinematische Richtung. Das ist eigentlich gar nicht das, was ich brauche. Aber die hat mich so interessiert, dass ich die jetzt mal ausprobieren wollte. Die ist sehr spannend. Ja? Die hat ziemlich viele Anschlüsse, die mir sehr gelegen kommen. Sehr gute Wi-Fi-Schnittstelle. Die App ist mittlerweile echt gut brauchbar. Mir gefällt es auch sehr gut, dass diese Sony-Akkus damit funktionieren. Das ist halt echt so ein Universal-Akku. Da habe ich jetzt genug Geräte, die mit denen laufen. Dann kann ich die einfach austauschen. Mega gut.
Naja, und die ganzen Schnittstellen und die ganzen Protokolle für die Schnittstellen sind dokumentiert. Das finde ich auch sehr spannend. Man kann sich also eigentlich ziemlich einfach selber kleine Steuergerätchen bauen, wenn man das mal noch irgendwie braucht, wenn man die Kamera zum Beispiel auf einen Slider packt und immer auslösen will für Timelapses oder irgendwie Schärfe verziehen möchte, gesteuert irgendwie. Genau, das ist, finde ich, super spannend. Das tut sich auch mit den Firmware-Updates immer ganz viel, was für mich so ein bisschen das Problem ist, dass sie keine eigene Bildstabilisierung hat, also keine In-Body-Bildstabilisierung. Und die Objektive, die ich habe, haben auch keine. Und man merkt das richtig arg. Ansonsten filme ich mit der GH5 und die hat eine super tolle Bildstabilisierung, auch wenn die Objektive keine haben. Wenn man zusätzlich gibt ja auch Panasonic-Objektive, die auch im Objektiv noch eine Bildstabilisierung haben. Dann ist Bombe, ja, dann brauchst du keinen Gimbal mehr. Das ist mega gut. Und es ist aber für mich so auch schon super ausreichend. Aber ich merke es jetzt schmerzlich, wie das ist, wenn man keine hat. Ja, alles wackelt wie Sau. Das muss man wissen. Also ich habe am Anfang so ein paar Sachen aus der Hand geschossen, so aus der Gewohnheit. Mit der GH5 geht es sehr gut. Mit der Z-Cam keine Chance. Das wackelt ohne Ende. Ja, aber das schönste Feature für mich aktuell ist, dass sie 120 Frames macht in 4K. Und dadurch kann ich halt schöne Slow-Motion-Sachen machen. Das gefällt mir sehr gut. Ich hoffe, dass ich das in zukünftigen Videos auch ein bisschen mehr benutzen kann. Das finde ich echt richtig gut. Ja, es haben sich jetzt noch so ein paar kleine Sachen ergeben. Ich war eine Woche in Prag, habe ein bisschen Urlaub gemacht, ein bisschen Kaffee-Hopping. Ja. Ich meine, die Stadt kenne ich schon ganz gut, bin ich eigentlich öfter mal. Und wir haben uns da sehr entspannt in Cafés gesetzt, ein bisschen beide rumprogrammiert und rumgedoktert an Videos und Bildern. Und ich habe jetzt angefangen mit 11T meine Website neu zu bauen. Das wird noch sich ein bisschen hinziehen. Aber, und das habe ich glaube ich auch noch in keinem Video so richtig erzählt, ich mache gerade so nach und nach die Schritte, um in die Selbstständigkeit überzugehen. Jetzt fragt ihr euch wahrscheinlich mit was? Naja, mit allem so ein bisschen. Also der große Schirm darüber läuft unter Kunst. Ich bin jetzt auch bei der Künstlersozialkasse angemeldet und darunter läuft praktisch meine Hauptanmeldung, was ja auch Sinn macht, weil man alles, was ich tue, in irgendeiner Art in diese Kunstkategorie passt, ist, egal ob das jetzt generativ ist oder irgendeine Medieninstallation. Also alles, auf was ich gerade Lust habe zu tun und wofür ich auch momentan nebenbei bezahlt werde, fällt in so eine Medienkunstrichtung. Und da kann ich auch meine Uni-Lehre, die ich behalten darf, das ist so eine Making Digital Fabrication Vorlesung, die passt da auch dazu. Das ist ganz toll. Das ergibt gerade alles ein sehr schönes, rundes Bild. Und entsprechend baue ich jetzt auch dahingehend die Homepage nochmal neu, dass das ein bisschen mehr sich auch danach richtet, dass man mich potenziell buchen kann für Workshops oder für Aufträge und sowas. Cool, ja. Bin sehr gespannt. Mal schauen, wie es funktioniert. Und ich dachte mir, mein Uni-Vertrag läuft jetzt hier aus und das ist jetzt der beste Moment, das auszuprobieren. Und wenn es nicht läuft, dann läuft es nicht und dann suche ich mir was anderes. Und ja, wenn wir schon bei selbstständigen Arbeiten sind, ich habe mit meinem Kumpel Blindry angefangen, ein Git-Lernspiel zu entwickeln. Die Entwicklung wird ungefähr ein halbes Jahr in Anspruch nehmen. Wo wir ganz zum Schluss landen, ist noch nicht so ganz sicher. Wir denken eigentlich schon, dass wir ein recht fertiges Spiel rausbekommen. Das ist jetzt gefördert vom Prototype Fund. Und wir haben uns auch überlegt, regelmäßige kleine Video-Updates dazu zu machen und sind uns noch nicht ganz sicher, ob wir die hier in das Work in Progress packen oder eine eigene Reihe machen. Und ich tendiere doch gerade so ein bisschen dazu, eine eigene Reihe draus zu machen, wo wir einfach alle 2 Wochen kurz erklären, was wir gemacht haben, wie es läuft. Leute können Anmerkungen dazu geben oder vielleicht eine Frage stellen. Ich glaube, das ist für uns ganz nett, immer so ein bisschen Feedback zu bekommen. Und wir suchen auch Leute, denen man das alle paar Wochen, also nicht immer wieder der gleichen Person, aber Leute, denen wir das immer mal wieder zeigen können, als frischen neuen Blick auf das Projekt, um da sehr iterativ vorgehen zu können. Da habe ich sehr viel Spaß drauf, ja. Ich wollte schon immer mal in so eine Indie-Game-Dev-Geschichte reinrutschen irgendwie und das hat jetzt geklappt. Das freut mich sehr. Da könnt ihr euch also auch auf kleine Updates in der Zukunft freuen. Ja, die nächste Woche bei mir wird noch ein bisschen stressiger. Ich habe die ganze Woche eine Konferenz. Mir wurde ja ein Paper angenommen und ich bin auch noch Teilnehmer bei so einem Doctoral-Konsortium. Das ist so ein Doktorandentreffen praktisch. Das hilft mir jetzt, glaube ich, ganz viel am Anfang noch mal ein bisschen Input von anderen zu kriegen und mich ein bisschen zu vernetzen. Das wird, glaube ich, ziemlich cool. Und es ist jetzt die ganze nächste Woche remote. Das wäre eigentlich in Portugal gewesen.
Und ja, da wird nebenbei nicht viel passieren. Da werde ich den ganzen Tag coole Talks anhören oder mich mit Leuten unterhalten und so. Ich hoffe, dass ich da sehr viel von mitnehme. Entsprechend wird das nächste Video vielleicht halt auch wieder nochmal ein bisschen länger dauern, weil aus der Woche wird bei mir produktiv sonst nicht viel Spannendes rausfallen, befürchte ich. Ja, so viel von mir. Es ist sehr viel Unterschiedliches passiert in der letzten Zeit und ich freue mich schon auf die nächste Lieferung von den Pico Planets. Ich hoffe, ihr auch. Und ja, dann sehen wir uns in 2-3 Wochen wieder. Macht's gut, genießt den Rest Sommer, solange er noch da ist. Und macht euch eine schöne Zeit. Bis dann. Ciao, ciao.